Sowohl im Englischen als auch im Deutschen sind wir uns einig. Wer zuletzt lacht, lacht am besten. Aber worüber man lacht, das unterscheidet sich von Kultur zu Kultur. Grund genug, um einen Blick auf das irisch-deutsche Verständnis von Humor zu werfen. It's hard to sort of give one concise definition of Irish humor. Die Iren machen gerne Witze auf Kosten anderer, aber das Gute ist, dass sie es auch nicht schlimm finden, wenn man Witze auf deren Kosten macht. It's quite loud, it can be quite sort of in your face, and I'd say a lot of it is to do with sort of telling stories and telling anecdotes. My aunt Kathleen posted on Facebook, "Going back to college, can't wait." I commented, "Oh Kathleen, that's great, what are you hoping to get out of this?" She said, "10% student discount." Irish humor is good. I like it a lot. It's very irreverent and maybe at times a bit crude. Conor ist Editor des studentischen Satire-Magazins The Piranha am Trinity College Dublin. 4-mal im Jahr nimmt die Publikation die Hochschulpolitik, wichtige Ereignisse oder den alltäglichen Studentenalltag aufs Korn. Auf eine ironisch-kritische Weise stellen sie Schwächen heraus und machen Widersprüche offensichtlich. Nicht, ohne dabei auch manchmal anzuecken. It's very much ingrained into us to understand that we don't mean everything that we say, everything's said with sort of a little bit of tongue-in-cheek. This is a comedian. I think comedians like to stand out, getting up on a stage in front of people, telling jokes, stand out. Not to be confused with, this is a chameleon. Sie sind finde ich, sehr gut darin und das ist auch etwas, was ich schätze, dass sie sich selbst auch nicht so ganz ernst nehmen. Irish humor is about saying the most outrageous thing you can say. Ja, latent vulgär. So it's quite dirty is what I perceived it as. And you might be thinking, well, Ollie, why are you, a queer man, doing Catholic theology? And the answer is because you have to know your enemy. Also generell kann man sagen, dass Humor universell ist, aber deutscher Humor, ich weiß nicht, ich finde ihn sehr speziell manchmal. It has a mix of things, it has a mix of historical and cultural and just true to life kind of humor. But I do know that there's a stereotype around German humor. Ich glaube, das ist so dieser typische Kulturunterschied, so okay, die Deutschen sind einfach viel zu direkt und nehmen alles viel zu wörtlich. The way Germans are portrayed in the media, that these American and the British media is sort of very straight-laced and very sort of correct and proper. Auch wenn es im Ausland oft nicht so wahrgenommen wird, deutscher Humor existiert. Vielleicht muss man nur wissen, wo man suchen muss. I've seen on the internet a lot of German memes and jokes, and I send them to my friend and get her to translate. And I can't say I quite get them. Das heißt, man hat bestimmte Insider, Erlebnisse, die man mit irgendwelchen lustigen Geschichten verbindet. Das heißt, er kann manchmal sehr intern sein, ein bisschen gruppenabhängig und vielleicht auch nicht für jeden zugänglich. And obviously I don't understand the references or whatever, and I think that's maybe the biggest part. Mir ist sofort eingefallen, dass er trocken ist, deutscher Humor. But it does seem that it's very sort of dry and clear-cut and yeah. Trocken ist Humor dann, wenn die Wirkung der Aussage nicht von Emotionen begleitet und deshalb nur indirekt witzig ist. Humor ist aber auch immer eine Frage der Umgebung und der Generation. Dazu kommt dann natürlich auch noch dieses Standortbezogene. If you go to different parts of Ireland, they speak entirely differently and the humor is completely different. Ich würde zum Beispiel über Sachen lachen, ich komme aus dem Norden, die vielleicht andere Leute aus Deutschland nicht so lustig fänden. There's a huge difference of humor between the Irish, the Scots and the English and the Welsh. Humor ist Ansichtssache, aber sicher ist, er beeinflusst unseren Blick auf Kultur und definiert mit, wie sich ein Land, eine Gruppe oder eine Person nach außen zeigt und selbst wahrnimmt. Daher lohnt es sich, immer wieder neu zu erforschen, was als lustig wahrgenommen wird. Um teilzuhaben,
zu verstehen oder einfach zu lachen.